Old Beach Rollercoaster beginnt mit Side Rock Cross Shuffle, Viertel, Viertel, Schaffel vor und dann stehen wir auf 6 Uhr. 7, 8, Side Rock Cross Shuffle, Viertel, Viertel, Schaffel vor. Dann kommt Side Tipp Kick Ball Cross, Side Rock Coaster Step. 7, 8, Side Tipp Kick Ball Cross, Side Rock Coaster Step. Von Anfang, 7, 8, Side Rock Cross Shuffle, Viertel, Viertel, Schaffel vor. Side Tipp Kick Ball Cross, Side Rock Coaster Step. Dann machen wir jetzt zweimal Schritt Schritt Shuffle und dabei eine volle Drehung. Das heißt, wir kommen hier auf 6 Uhr wieder raus. 7, 8, Schritt Schritt Shuffle, Schritt Schritt Shuffle. Man darf dabei auch wirklich einen Kreis machen und muss nicht versuchen, das auf der Stelle zu tun. So, wir machen von Anfang, 7, 8, Side Rock Cross Shuffle, Viertel, Viertel, Schaffel vor. Side Tipp Kick Ball Cross, Side Rock Coaster Step und Schritt Schritt Shuffle, Schritt Schritt Shuffle. Gut, Gewicht ist jetzt auf links. Wir machen zwei Schritte, Anker Step und Schritt Schritt, Schritt Schritt zurück, Viertel, Schaffel, Viertel, Schaffel, Sieben, Acht. Schritt, Schritt, Anker Step, Schritt, Viertel, Schaffel. Wenn ihr dann an der Stelle mit dem Anchor-Step nicht hinkriegt, macht einfach Schritt, Schritt. Step-Lock-Shuffle zurück. Schritt, Schritt, Sailor-Turn. Okay, wir machen von Anfang. Sieben, acht. Seit, Rock, Cross-Shuffle. Viertel, Viertel, Shuffle, vor. Seit, Tipp, Kick, Roll, Cross. Seit, Rock, Cross-Step und Schritt, Schritt, Shuffle. Schritt, Schritt, Shuffle. Schritt, Schritt, Entgaste. Schritt, Schritt, Viertel, Sailor-Turn. Okay. Seit, Rock, Behind, Seit, Cross. Tipp, Tipp, Viertel, Sailor-Turn. Sieben, acht. Seit, Rock, Behind, Seit, Cross. Tipp, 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 Viertel, Sailor-Turn. Okay, von Anfang. Sieben, acht. Seit, Rock, Cross-Shuffle. Viertel, Viertel, Shuffle, vor. Seit, Tipp, Kick, Roll, Cross. Seit, Rock, Cross. Das Step. Schritt, Schritt, Shuffle. Schritt, Schritt, Shuffle. Schritt, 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 Entgaste. Und Schritt, Schritt, Viertel, Sailor-Turn. Und Zeit, Rock, Behind, Seit, Cross. Tipp, Tipp, Viertel, Sailor-Turn. Jetzt kommt Schritt, Schritt, Hiel und Hiel. Und Schritt, Schritt, Hiel und Hiel. Sieben, acht. Schritt, Schritt, Hiel und Hiel. Und Schritt, Schritt, Hiel und Hiel. Und, bewegt am Ende links. Okay, fangen wir dran. Sieben, acht. Seit, Rock, Cross-Shuffle. Viertel, Viertel, Shuffle, vor. Seit, Tipp, Kick, Roll, Cross. Seit, Rock, Coaster, Step. Schritt, Schritt, Shuffle. Schritt, Schritt, Shuffle. Schritt, Schritt. Entgaste. Step, Schritt, Schritt, Viertel, Sailor-Turn. Seit, Rock, Behind, Side, Cross. Tipp, Tipp, Viertel, Sailor-Turn. Schritt, Schritt, Hiel und Hiel und. Schritt, Schritt, Hiel und Hiel und. Wir stehen ja wieder auf links. Machen wir jetzt den Cross-Rock-Chassi nach rechts. Cross-Rock-Chassi rechts. Jetzt nochmal kreuzen. Den Schritt mit rechts nach hinten. Viertel, Drehung und ein Chassi nach links. Okay, gewichter auf links. Sieben, acht. Cross, Rock, Chassi. Kreuzen, drehen. Chassi links. Von Anfang. Sieben, acht. Seit, Rock, Cross-Shuffle. Viertel, Viertel. Schaffel, vor, Seit, Tipp. Kick, Ball, Cross. Seit, Rock. Großer Step. Schritt, Schritt. Schaffel. Schritt, Schritt. Schaffel. Schritt, Schritt. Denk das Step. Schritt, Schritt. Viertel, Sailor-Turn. Seit, Rock. Behind, Side, Cross. Tipp, Tipp. Viertel, Sailor-Turn. Schritt, Schritt. Die und die und. Schritt, Schritt, die und die und. Cross, Rock, Chassi. Kreuzen, drehen. Chassi links. Jetzt haben wir nur noch Rock Step, Coaster Step. Quatsch, Entschuldigung. Rock Step, Triple Full-Turn. Rock Step, Coaster Step. Sieben, acht. Rock Step, Triple Full-Turn. Und Rock Step, Coaster Step. Dann ist er fertig. Okay? Von Anfang. Sieben, acht. Seit, Rock. Cross, Schaffel. Viertel, Viertel, Schaffel. Vor. Seit, Tipp. Kick, Ball, Cross. Seit, Rock. Coaster Step. Schritt, Schritt. Schaffel. Schritt, Schritt. Schaffel. Schritt, Schritt. Denk das Step. Schritt, Schritt. Viertel, Sailor-Turn. Seit, Rock. Behind, Side, Cross. Tipp, Tipp. Tipp, Viertel, Sailor-Turn. Dann Schritt, Schritt. Gehen und Kiel. Und Schritt, Schritt. Gehen und Kiel. Und Cross. Rock. Chassee. Kreuzen. Drehen. Chassee. Rock. Step, Triple Full-Turn. Und Rock. Step, Coaster Step. Die zweite Wand. Sieben, Acht. Seit, Rock. Cross, Schaffel. Viertel, Viertel. Schaffel. Vor. Seit, Tipp. Kick, Ball, Cross. Seit, Rock. Coaster Step. Schritt, Schritt. Schaffel. Schritt, Schritt. Schaffel. Schritt, Schritt. Ein Gap-Step. Schritt, Schritt. Viertel, Sailor-Turn. Side, Rock. Behind-Side, Cross. Tipp, Tipp. Viertel, Sailor-Turn. Schritt, Schritt. Hier und Kiel. Und Schritt, Schritt. Hier und Kiel. Und Cross. Rock. Chassee. Kreuzen. Drehen. Chassee links. Und Rock. Step. Und umtern. Und Rock. Step. Coaster Step. Okay. So. Wir machen die Drittwand. Und da haben wir einen Restart. Und zwar nach dem Side-Rock. Side-Rock. Coaster Step. 7, 8. Side-Rock. Cross-Schaffel. Viertel, Viertel. Schaffel. Side-Tipp. Kick, Ball, Cross. Side-Rock. Coaster Step. Restart. Okay. Und dann haben wir noch zwei Restarts. Und zwar der erste Restart bei dem zweiten Sailor-Turn. Und der zweite Restart bei dem ersten Sailor-Turn. Komme ich mir gut behalten, weil es genau umgekehrt war. Und sind beide Wände fangen wir hier auf 6 Uhr an. Ich sage euch aber auch ganz schnell noch welche. In der sechsten Runde und in der siebten Runde. Also in der sechsten Runde ist der zweite Restart, äh, Sailor-Step. Und in der siebten der erste. Gut. Ich mache uns mal Musik. Ich mache uns mal Musik. Und da auch